Herzlich willkommen zu Schoki Banoki Daily, deine tägliche Dosis Angeberwissen. Heute ist der 2. November und das ist der Sascha. Tachchen. Ich bin der Marc und ich habe euch heute ein Geburtstagskind mitgebracht. Und zwar, schaut mal hier, das ist die Hera Lind. Die ist am 2. November 1957 geboren. Hera Lind. Kennst du Hera Lind? Ja, Hera Lind. Superfrau oder so. Hat das Supervibe geschrieben. Supervibe, genau. Und hat später auch die Flirtshow Herzblatt moderiert. Katastrophe. Katastrophe, die Frau, findest du? Fand ich nicht gut. Hm. Nee, also, ja. Können wir auch rübergehen, ist okay. Egal. 2. November 1810 wurde in Preußen der Zunftzwang aufgehoben, also Zunftzwang aufgehoben und die Gewerbefreiheit gewährt. Mhm. Das ist hier die preußische Flagge. Hättest du es gewusst? Das sieht man doch wohl. Schwarz-Weiß und der Adler. Das sieht man doch wohl. Wie sieht man, woran sieht man das denn? Naja, am Reichsapfel und am Zepter. Meine Fresse, Bildungsfernsehen. Ja, ja, das war 1910. Am 2. November wurde das aufgehoben und die Gewerbefreiheit wurde gewährt. Aber wir haben heute auch noch ein... Da kommt es schon wieder. Fakt des Tages. Ja. Achtung, Fakt des Tages. Es ist nicht möglich, mit offenen Augen zu niesen. Schon mal probiert? Achiu. Mit offenen Augen? Achiu. Ich kann jetzt nicht spontan niesen, aber... Also ich werde das nachher auf jeden Fall mal probieren. Ich probiere das auf jeden Fall mal. Auch mal aus. Also wenn ich niesen muss, muss man daran denken. Probiert das doch bitte auch mal aus. Und nicht blinzeln dabei. Ja, und schreibt mal in die Kommentare, ob ihr es geschafft habt, mit offenen Augen zu niesen oder nicht. Das würde mich mal interessieren. Das würde mich auch mal interessieren. Weil ich probiere das nämlich auch gleich aus. Geht es wirklich nicht? Ich weiß nicht, aber es steht hier. Aber man kann nicht mit offenen Augen niesen. Probieren wir mal alle. Probieren wir aus. Und dann schreibt mal in die Kommentare, was dabei rausgekommen ist. Richtig. Wir sehen uns morgen wieder. Cheerio, Miss Sophie. Tschüssikowski.